Hallo und herzlich willkommen bei einem neuen Video von Black HD. Wir werden heute mit Desmix geil PvP bauen. Ja, das kommt neu drauf. Und eine kleine Planänderung. Ich habe noch jetzt online, wenn Robin wieder da ist. Und es wird erst in einer Woche und 3 Tagen sein. Bauen. Und wir sehen es leckt nicht mehr so sehr. Ja. Hier seht ihr jetzt den Jogging und aus irgendeinem komischen Grund. So, weiter geht's. Ja, ich habe einen kleinen Stopp gemacht, weil meine Mutter mich gerufen hat. Ja, für euch war es nur eine Sekunde, für mich war es so eine Minute. Kann man auch nicht gegen machen. Und wie gesagt, ich werde jetzt ein bisschen von Verstecken erzählen. Also, hier ist ein Drogen. Ich bin zu dumm. Sorry wegen der Unterbrechung wieder, aber my god, what the fuck? Okay, so wir wieder starten. Also, hier ist mein Batman. Bitte nein, das muss ich gerade machen. LOL! Verdammt, wollen wir bitte F7. So, weiter geht's. Habe ich tief wieder ein bisschen mehr. Okay, da bin ich wieder da. So, was macht denn das mit dieser? Also kann ich euch eben zeigen, was das hier wird. Also das Sprung, wenn ich noch ausgebaut vom Skype VP. Da hinten kommen noch Überraten. Also wie gesagt, die Skype VP, die groß werden. Hier, wie ihr das schaffen könnt. Mir geht das gerade nicht so gut, weil ja. Und auch keine mögliche Sachen aufgefüllt. Wie gesagt, wir sehen jetzt nur so die ganzen Groß in Skype PvP bauen. Also wenn ihr jemanden kennt, der gutes Skype PvP Netz bauen kann, könnt ihr das dann bitte in die Beschreibung, in die Kommentare reinschreiben. Und wir brauchen wirklich einen, der gutes Skype PvP Netz bauen kann. Ach, da kommt dann nicht wieder. Das war also Robin, wenn er wieder da ist, dann stelle die ganzen Teams und dann auch nicht vielleicht ja immer mit Robin. Wie gesagt, wenn ihr draufkommt, auf dem Server, dann werden die Abonnenten entweder VIP oder kriegen ein ganz cooles Kit am Anfang. Weil Skype-Profil, das wird von Desmond und mir gebaut. Und den noch von allen von euch, wenn ihr Bock habt. Dann müsst ihr in die Kommentare reinschreiben, ob ihr hier auch mitbauen wollt oder nicht. Also, ja, dann zeige ich euch mal hier, was ich dann noch so alles hin kann. Also hier kommt noch irgendwo so eine Eis-Island hin. Ich wollte noch gefragt haben, ob ihr noch Hunger Games drauf haben wollt. Wenn es irgendwie so schon auf dem Server.
Jo, Skype, guck. Okay. Ja, also wie gesagt, wir müssen die ganze Welt hier nochmal weg. Kann ich noch nicht. Noch nicht. Also hier ist es schon verkauft, das ist das ich gemeint. Aber das hat das mit nicht gehört. Hier sind sie. Ja, das ist sehr wohl von sich krampeln. Okay. Ich sehe noch, wir haben noch 5 Minuten. Ihr wahrscheinlich auch. Ja, dann würde ich mal sagen, wenn ihr Ideen habt für den Server noch, dann könnt ihr es ja in die Kommentare reinschreiben. Ach ja, und noch zur Info, Robin kann wahrscheinlich nicht aufnehmen, weil er hat mir noch vor ein paar Tagen geschickt, per Skype. Ja, der noch mal nee. Ich bin kein Wort. Also die Spenden gehen an mich und an Robin. Ich noch mal vorbei. Payment steht hier. Wenn ihr Fragen habt oder etwas kaufen wollt, meldet euch bei der Jolo. Skype zum Beispiel oder bei Roll 16 Skype, ja, komm mal schon. Mhm. Und wie gesagt, die Preise hierbei Schärfe 10 Bier für 10 Euro, das ist ja dann. Okay, ich spiele kurz mit dem, dann können wir dann die. Dann nehme ich das auf T. Okay, jetzt mach das nochmal vor, wie es geht. Oh, das ist es geschafft. Da hat er es aber nicht geschafft. Das hat er geschafft. Ist auf. Hier geht er dann hin. So ist er dann langsamer. Ja, und hier ist dann schon der erste Sound. Das war Feuerresistenz. Der Sprung. Mhm. Auf. 2 Minuten. Auf. Also wie gesagt, ihr könnt ja mit dem Bogen hier abballern. Ich schaff das nicht. Geschafft. Das ist voll einfach. Mich jetzt nicht, weil ich auf den Tag verzogen da meine Maus kommt in der Luft los. Okay, was soll ich dann hier tun? Okay, das war's mit der Aufnahme. Okay, dann bis zur nächsten Aufnahme von The Black on HD. Bis denn.